Mehr Schmuddelwetter als morgen geht wohl gar nicht. Es ist nass und die Sonne lässt sich hinter den Wolken fast nur erahnen, wenn da nicht die überaus milden Temperaturen wären. Der Start in die neue Woche fällt buchstäblich ins Wasser. Den ganzen Montag über ist mit leichten Regenschauern zu rechnen. Ab und zu lässt sich aber auch die Sonne hinter den Wolken erahnen. Die Temperaturen bleiben mit Höchstwerten von 20 Grad aber mehr als gemäßigt. Am Dienstag sind die Schauer dann auch schon wieder vorbei und gegen Mittag kämpfen sich die Sonnenstrahlen durch die dichte Wolkendecke. Doch über Nacht zieht die wieder zu und am Mittwoch sind gebietsweise schon wieder Niederschläge angesagt. Auch der Donnerstag gestaltet sich dann mehr nass als sonnig. Trotz Nässe sind keine vermehrten Gichtbeschwerden in Sicht. Und auch Blutdruck und Herz können sich gut mit dem wechselhaften Wetter und den für Oktober warmen Temperaturen arrangieren.